Emotionales Essen ist eine der schrecklichsten Folgen von Entwicklungstrauma, worunter unglaublich viele Betroffene leiden. Ich selbst habe das erlebt, fast 2 Jahrzehnte lang, emotionales Essen als ein Impuls und auch Handlung, wo ich hilflos und sehr, sehr lange auch machtlos das durchlebte und mir selbst nicht helfen konnte. Hast du gewusst, dass emotionales Essen, Binge-Eating, mittlerweile auch in ICD-11 eingezogen ist und wird unter teildissoziiertes Handeln als Traumafolgestörung mit beschrieben? In diesem Video erfährst du alles darüber, was emotionales Essen mit Entwicklungstrauma und teildissoziiertem Handeln zu tun hat. Ich bin Gabriela, ich habe mich auf Entwicklungstrauma und KPTBS spezialisiert und ich freue mich gerne jetzt gleich am Anfang dazu einladen, dass du unglaublich achtsam mit dir seist, denn dieses Video verbirgt natürlich eine ganz große Triggergefahr und dass es jetzt als Triggerwarnung für dich wirklich von Relevanz ist. Entwicklungstrauma und Essstörungen, eine tiefe Verbindung, die nicht ignoriert werden darf. Denn zahlreiche Studien seit 2007 haben schon gezeigt, dass traumatische Erfahrungen in der Kindheit einen starken Einfluss auf das Entstehen und die Ausprägung von Essstörungen haben. Emotionaler Schmerz kann nämlich dazu führen, dass der Körper versucht, durch Essen eine Regulation herbeizuführen. Sei es durch restriktives Essverhalten, Essanfälle oder dem Missbrauch von Abführmitteln oder die Mischung von diesen verschiedenen Verhalten. Diese Verhaltensweisen können nämlich uns dazu dienen, die posttraumatischen Symptome etwas zu lindern. Weitere Forschungen aus den Jahren 2014 und 2015 bestätigten genau diese Zusammenhänge. Es ist wichtig für uns zu erkennen, dass Essstörungen oft als Ausdruck von Traumafolgen durch körperlichen oder sexueller Missbrauch, Kindesmissbrauch oder häusliche Gewalt in der Kindheit und Vernachlässigung auftreten können. Solche Essstörungen sind zum Beispiel Bulimie, dann Essanfälle, Adipositas, Anorexie und Essstörung in Begleitung von selbstverletzendem Verhalten. Nun, was ist Binge-Eating, also emotionales Essen? Diesen Ausdruck hast du höchstwahrscheinlich erst die letzten Jahre in den Medien entdeckt. Binge-Eating oder auch Essanfälle beschreibt eigentlich ein Muster von unkontrollierbarem, übermäßigem Essen in einem kurzen Zeitraum, das oft von einem Gefühl des Verlusts der Kontrolle begleitet wird. Personen, die unter Binge-Eating leiden, essen häufig größere Mengen an Nahrung als andere Menschen in ähnlicher Zeit und unter ähnlichen Umständen. Diese Anfälle sind oft mit Gefühlen von Scham, Schuld und Bedauern verbunden. Welche Dynamik spielt bei Menschen mit Entwicklungstrauma, wenn es um Binge-Eating geht? Diese Betroffenen zeigen häufig Verhaltensweisen, die als Bewältigungsmechanismen dienen. Und eines dieser Verhaltensmuster kann Binge-Eating sein. Die plötzlichen und überwältigenden Verlangen nach großen Mengen an Nahrung können oft als eine Art Traumareaktion in die Flucht dienen. Es ist nämlich ein Versuch, ganz intensive emotionale Zustände zu regulieren, die ansonsten als unerträglich empfunden werden. Ja, und welche Ursachen können für emotionales Essen in Betracht gezogen werden und was hat das alles mit Teildissoziation zu tun? Emotionales Essen ist oft durch das Bedürfnis nach emotionaler Bewältigung motiviert.
Das bedeutet, dass Menschen, die Binge-Eating anwenden, greifen zu Essen als Weg, um Gefühle wie Stress, Angst, Traurigkeit oder Einsamkeit zu bewältigen. Und dies kann besonders ausgeprägt sein bei Menschen, die in ihrer Kindheit Traumata erlebt haben. Diese Personen haben möglicherweise keine gesunden Bewältigungsstrategien entwickelt und verwenden stattdessen Essen als eine Möglichkeit, mit ihren Emotionen umzugehen. Es ist auch hier wichtig, dass wir darauf achten. Nicht jede Person mit einer Essstörung leidet automatisch auch an posttraumatischen oder dissoziativen Störungen. Dennoch sollten alle Betroffenen auf mögliche Traumafolgen untersucht werden. Caslini betonte 2016 die Notwendigkeit einer traumaspezifischen Anpassung der Therapie bei Essstörungen mit Traumafolgestörungen. Und weitere Experten empfehlen seit 2014 und 2019 spezielle Programme für Betroffene mit komorbiden Traumafolgestörungen. Oft gehen Essstörungen mit einem gestörten Selbstbild und/oder mit einer gestörten Selbstwahrnehmung einher. Und geprägt sind sie von negativen Überzeugungen über die eigene Persönlichkeit und das Aussehen. Und hierbei spielt das Phänomen der Teildissoziation eine wesentliche Rolle. Denn diese verschiedenen emotionale Anteile bzw. Seiten, kindliche oder innere Seiten deiner Persönlichkeit nicht selten verschiedene Meinungen sind. Eine innere Stimme sagt zum Beispiel sofort 2 Stück Torten her, währenddessen eine andere ermahnt dich aber bereits bezüglich deiner mangelnden Selbstbeherrschung und dass du dick seist. Teildissoziation beschreibt einen Zustand, in dem Menschen sich von ihren eigenen Emotionen und Erlebnissen abkoppeln. Während eines Essanfalls kann also eine Person sozusagen abschalten und das Essen wird zu einem automatisierten Prozess, der wenig bis gar keine bewusste Kontrolle beinhaltet. Dies ist eine Art Schutzmechanismus des Gehirns, um die überwältigenden Gefühle zu vermeiden. Was passiert also im Gehirn und im Nervensystem? Im Gehirn und Nervensystem spielen mehrere Mechanismen eine Rolle. Bei Menschen mit Entwicklungstrauma ist das limbische System, besonders die Amygdala, oft hyperaktiv. Die Amygdala ist für die Verarbeitung von Emotionen zuständig und wird bei Stress und Angst besonders aktiv. Das ist ein Alarmsystem. Wenn sie überaktiv ist, kann sie das Bedürfnis nach sofortiger Erleichterung auslösen, was zu Binge-Eating führen kann. Zudem spielt auch der präfrontale Kortex hinter deiner Stirn eine entscheidende Rolle. Denn der präfrontale Kortex ist verantwortlich für die Selbstkontrolle und die Regulation von Impulsen. Bei Menschen aber, die unter Entwicklungstrauma leiden, kann dieser Bereich des Gehirns weniger effizient arbeiten, was dazu führt, dass die Fähigkeit, Essanfälle zu kontrollieren, eingeschränkt ist. Und diese dysregulierte Hirnaktivität kann auch erklären, warum es so schwierig ist, dem Verlangen nach übermäßigem Essen zu widerstehen, selbst wenn man sich der negativen Folgen bewusst ist. Jetzt lass uns näher anschauen, wie dieser dysregulative Effekt zu erkennen und zu spüren ist und was mit der Selbstregulation währenddessen passiert. Emotionales Essen kann als ein dysregulativer Effekt betrachtet werden, da es eine kurzfristige Möglichkeit bietet, emotionale Zustände zu regulieren, auch wenn es langfristig schädlich ist. Für Menschen mit Entwicklungstrauma ist das Nervensystem oft in einem Zustand der Übererregung oder Untererregung gefangen. Emotionales Essen dient als Ventil, um diese Dysregulation zu kompensieren. Wenn Menschen essen, um ihre Emotionen zu bewältigen, erleben sie oft eine kurzfristige Linderung. Die Freisetzung von Dopamin,
einem Neurotransmitter, der mit Belohnung und Vergnügen verbunden ist, kann ein vorübergehendes Gefühl des Wohlbefindens erzeugen und trägt zur Entstehung eines Teufelskreises bei. Nach dem initialen Anstieg des Wohlbefindens folgt häufig nämlich ein Gefühl der Scham oder Schuld, das wiederum das emotionale Ungleichgewicht verstärkt und den Drang nach weiterem Essen verstärken kann. Ich habe dir 5 typischen Trigger für emotionales Essen mitgebracht. Denn es gibt verschiedene Auslöser, die dieses Verhalten hervorrufen können. Zu den häufigsten Triggern zählen natürlich negative Emotionen und Zwangsgedanken bzw. Stimmen. Gefühle wie Angst, Panik, Traurigkeit oder Einsamkeit oder Machtlosigkeit können intensive Essanfälle auslösen, da das Essen eine kurzfristige Linderung bietet. Zum Zweiten, jegliche Art von Stress. Hohe Stresslevel können zu einem verstärkten Bedürfnis nach sofortiger emotionaler Erleichterung führen, oft durch das Essen. Es ist egal, ob das gerade im Büro passiert oder hinter der Theke an deinem Arbeitsplatz oder an einem ganz anderen Ort. Aber sobald du eine Phase im Leben erlebst, wo hohe Stresslevel plötzlich entsteht, dann bist du gefährdet. Zum Dritten, bestimmte Umgebungen oder Situationen, also Orte oder soziale Situationen, die mit negativen Erinnerungen oder Gefühlen verbunden sind, können auch Essanfälle auslösen. Auch Albträume und Intrusionen können Auslöser für emotionales Essen sein. Zum Vierten, zwischenmenschliche Konflikte. Streitigkeiten oder Konflikte mit wichtigen Bezugspersonen können emotionale Not und somit Binge-Eating hervorrufen. Dein Nervensystem reagiert wieder mit ein Überreguliertsein und ruft nach Erleichterung. Zum Fünften, jegliche Art Erinnerungen an Kindheitstrauma, also an das Geschehen selbst. Bestimmte Trigger können Erinnerungen an vergangene traumatische Erlebnisse wachrufen, was zu einer Flucht in Essanfälle führt. Vielleicht kennst du auch eine der 5 Trigger, die ich dir mitgebracht habe. Hast du diese schon erlebt? Jetzt lass uns einen sehr typischen Zusammenhang vom Binge-Eating zu einer anderen Essstörung beleuchten. Emotionales Essen und Binge-Eating können mit Bulimie nämlich in Zusammenhang stehen. Jedoch gibt es wichtige Unterschiede. Bei Bulimie folgen oft kompensatorische Verhaltensweisen wie Erbrechen, Missbrauch von Abführmitteln, exzessives Training, Sport, Laufen bis geht nicht mehr oder erneute Essanfälle. Nicht alle Menschen, die Binge-Eating betreiben, zeigen diese Verhaltensweisen. Dennoch teilen beide Störungen ähnliche emotionale und psychologische Wurzeln, insbesondere bei Personen mit traumatischen Erfahrungen in der Kindheit, und werden diese 2 Essstörungen häufig als Kettenreaktion auf unerträgliche emotionale Stimmungen angewendet. Und nun, welche Therapiemethoden dir wirksam helfen können? Es gibt verschiedene Ansätze, jedoch ist eins wichtig. Wenn du Entwicklungstrauma erlebt hast, dann empfehle ich dir unbedingt körperorientierte Traumatherapie. Denn es ist äußerst wichtig, um dieses Essverhalten etwas zu lindern oder aus der Sucht rauszuhelfen, dass du es lernst, Emotionen besser zu kontrollieren und auch wenn du dich in extremen emotionalen Zuständen wiederfindest, du diverse Tools und somatische Werkzeuge auf der Hand hast, damit du dir selbst helfen kannst. Es ist nicht nur wichtig, dass du diese emotionalen Zustände erkennen kannst, akzeptieren kannst, ohne dass du darauf sofort reagierst, sondern dessen deutlich bewusster wirst, welche Essgewohnheiten du hast, wie diese Fähigkeit, das Essen
wieder als eine natürliche Grundfunktion des Körpers wiederzusehen und nicht als Kompensationsstrategie und wie du negative Gedanken durch realistischere und positivere Überzeugungen ersetzen kannst. Du weißt, dass Entwicklungstrauma die Erkrankung des Körpers bedeutet, bzw. des Nervensystems. Deshalb ist es unglaublich wichtig, dass du nach Therapiemethoden suchst, die auch den Körper mit einbeziehen und wo du viel Skills für deine Selbstregulation lernen kannst. Nun, du hast jetzt womöglich ein paar neue Aspekte, was emotionales Essen, Binge-Eating betrifft, für dich mitnehmen können. Bin ganz gespannt, was du über emotionales Essen zu berichten hast. Hast du das schon erfahren? Leidest du darunter vielleicht bis heute? Hast du vielleicht auch Ernährungsberatung hinter dir, welche erfolgslos war und du vielleicht dazu mit noch mehr Scham und Schuldgefühlen aus dieser Erfahrung und Beratung rausgegangen bist? Schreib gerne in die Kommentare und teile deine Meinung und deine Erfahrungen mit der Community. Ich wünsche dir bis zum nächsten Mal alles Liebe und eine gute Zeit, Gabriela.